für deinen Geschmack, wa? Ja, aber ich werde den echt. Aber Ich geb zickig, dem- der fliegt ist ganz schön zickig. ruckig, wa? Ja, ist der. Der kann noch erheblich weniger Ruderausschläge vertragen. Ich mache ja echt, befinde mich ja im Millimeterbereich. Ah, Hast du eben die Schraube gesehen? nee. Also mir wäre das schon zu schnell, du. Ja, der kriegt aber noch erheblich mehr Dual-Wellen. So. Oh. Ich hab meinen Schuss so tief. In der Querlage. Ja, ist zu schnell. Ne? Ich habe halt den Schiss, im Standgas zu fliegen, weil ich denke, dann kommt er nicht mehr hoch, ne, wenn es doof läuft. Ja. Und wie ist das, wenn du langsam fliegst? Kackt er ganz schnell ab oder hast du noch nie ausprobiert? Ja, ne? langsam ist. So richtig langsam geht gar nicht. Geht ja gar nicht. Ne? Also er kommt schon. Musst du konstant mit Gas anfliegen. Ja, das braucht schon eine ganze Bahn, wa?